Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Dying Light mit eurem Manulu und mit dabei ist der Trollkönig, euer Trollkönig. Hallo! Der Taverna. Salut miteinander. Und der Spanky. Hallo. Hallo zusammen! Ist ja noch hier, Zwitz. Heime. Among Us shooten! Los geht's. Was ist Wir mit sind da dem übrigens los? Gerade vorher von der Brücke oben runtergefallen, wo wir da am Warten waren. Also ja, wir können nichts dafür. Wir kriegen sie schnell tot da. Ah, ich kann tot machen. Bäh. Gut. Ja, wir müssen uns ja Zugang zur Schule verschaffen, ist das richtig? Hä? Jupp. Genau. Das ist gut. Ja, hat dort alle Hol dabei gehabt. Hallo, hol. Hallo. Da auch noch etwas? Nö. Aber da ist noch etwas im Köder, garantiert. Oh nein, ich habe doch keinen Nagelkühler. Okay, müssen wir echt drüber? Ja, ich glaube. Wir müssen einfach einen Weg, glaub, finden, wie wir da in das Schulgebäude reinkommen. Bis jetzt sieht es nicht schlecht aus. Gehe ich da hier mal drüber? Oh. Ist wirklich schnell gegangen. Oh, ich bin da dazwischen gekommen. Dort oben ist ein Spucker auf dem Dach, Achtung. Was, wie? Ah, so, ho. Oh. Ja, da sind wir Ah, vorher schon Ah, eingestohlen. ja. Ja, ihr seid da vorne durch, ja. Da sind zwei. Komm her, komm her. Ja, schade, die Flanken sind gut. Ja, ist vielleicht der gerade noch hinten noch. Wow, der explodiert, Scheiße! Scheiße, da kommen noch mehr von diesen Gruseligkeiten. Hey, sag mal, woher kommen die? Die spawnen doch amig einfach. Oh, da liegt Da steht überall. einfach einer auf, wo ich daneben stehe. So ein grusiger. Lass mich sein. Hey, hinter dir, hinter dir! Shooten, Mann. Ah, Ja, da stehen alle auf, alle liegen. Zum Glück habe ich den Todesstoss gelernt. Das macht Die Köpfe weghauen, ja. Zack und weg sind sie. So, noch ein bisschen zusammenlooten. So. Da kommt noch mal einer. Schrei. Es sieht auch aus. So. Da liegt das halbes Gesicht rum. Ey. Oh, da können wir noch säckeln. Das war's. Mit der Faust. So. Okay, hier wäre Eingang aus. Hast du gefunden? Ah, super. Wo, Okay. drauf oben, oder? Ah, nein. Nein, da auf der Seite. Jups. Ah, okay, dann gehen wir doch mal rein. Du nicht. Hallo, wow, was ist denn da für einer? Wow, Achtung! jetzt näher hin, wer kann schiessen? Oh shit. Scheiße. Ich hab meins gehauen. Hat mich gerade umgehauen. Merci, Das ist Jungs. noch Da hat's eine Kiste. Glas knacken. Ah, machst du das gerade, Rolli? Ja, probier's mal. Wie ist jetzt das gegangen? Ich muss ja das auch mal lernen. Zu, Mit hä? A. Was? Hör zu, Das Jungs. ist total. Ein Dietrich weg. Komm herein! Ah, das geil gewesen. Halt, Schnurren. Ja, genau. Aber ich habe nicht gerechnet, dass er gerade den Kopf verliert. Ich wenn gehe die wieder zu, Tür hä? Oh, du hast noch. Da gibt's einen Durchgang. Halt mal hineingehen. Oder warten wir So, jetzt. die Kiste ist offen. Ja, bravo, Trolli. Nice, Trolli. Da, da. Ein Fäustchen. Auffällige Nussbeinmesser. Verbund. Ja, Tasche. Den muss ich doch gerade aufnehmen. Und da So. Baseballschläger. Ich habe Baseballschläger. Da, Aber ich hier habe geht's keinen weiter. Mod für Baseballschläger. Das ist Looten. schade. So geht's weiter. Weiter geht's. Perfekt. Okay, Jade, ich bin drin. Sieh in den Klassenzimmern nach. Sehr wahrscheinlich sind die Vorräte dort gelagert. Also gut. Wahrscheinlich gekennzeichnet. Ah, alles noch ein bisschen untersuchen, Der überall ist Jargon noch ein bisschen. ist ziemlich eindeutig. Sie sollten leicht zu finden sein. Ja, ein bisschen Q drücken. Finden wir, glaub ich, das Zeug auch. Da ist Wenn einer auf Feinde stößt, einfach schreien. Hallo, Hol. Wo hast jetzt du das gefunden? Jeder findet nämlich ein bisschen etwas anderes. Hä? Ah. Da tönt es nach Zombie. Ja, noch etwas. Da sehe ich. Ah nein. Blechdose. Hauptsache eine Blechdose habe ich gefunden. Also geht's mal nicht. Braucht es auch mal. Drei Dosen, Blechdose. Ohne die kein Excalibur. Du hast da mal den Kasten weg, hä? Ja. Auch schön ein bisschen looten. Und etwas ist in 18 Meter. He? Der steht auch schon ein bisschen länger da. Hä? Sogar noch mit einem Papier. Papierflieger, so geil. Das ist nicht Nee. Oh, da geht's. Da ist noch das WC, das ist sicher cool. Ja, da muss auch wieder irgendwelche. Nicht, es passiert nichts im WC, da gibt's ja gar Aber, nichts. ja, wir müssen ab. Aber, Ja. Im TTT Ah, ja, wäre schau. noch Schiss gelegen. Das Mannen-WC vielleicht eine Überraschung. Gar keine. Wow, jetzt extrem viele Taschen rum da. Ja. Was? So nicht? Come on. Schiss an sein. Natürlich nicht, denn der Schlüssel ist ja noch hier. Reißt euch zusammen! Ah, da hat es noch ein bisschen nette Utensilien zum Basteln. Du musst das Licht anschalten. Also. Hey! Ah, du hast das Pad, gell? Ja, mit Pad. Ja, sorry. Ein bisschen Alkohol. Hallo, hol. Hallo, hallo, Ja, jetzt auch noch. Ah, das ist schön. Nein! Loot Stuff da. Ja, da kannst du dich ausrüsten. Fehlen eigentlich nur noch die passenden Mods dazu. Hm? Vom Kabel. Was? Was? Ein Handy gefunden. Juhu. Cool. Oh. Ja, ich glaube, da geht es dann weiter mit der Mission. Dann schauen wir zuerst noch schnell dran, Scheiße. Und die schauen, was da noch rum ist. Da ist. Irgendwo leuchtet noch was Grünes, aber das ist auf der anderen Seite. Ja. Ah, da hinten geht's noch durch. Nein, doch nicht. Nö. Ah. Mal, ich habe es einfach nicht mitgenommen, so sieht es aus. Leitfähige Wow. Flüssigkeit. Komm, wenn Ah, wir heute zusammen. Massengrab, Da schön. sind ein paar Tote, ja. Schlag den Kopf ab! Shit. Die verwandelt sich noch. Ah, das ist nichts. Wow, da hinten hat's Wow. Leute. Achtung. Alle rein da mal, sehr schön. Kopf weg. Komm rein, Kami, Kami. Wo seid ihr? Schalt den Und Alarm. Sonst wimmelt es hier bald von Zombies. Achtung! Zum Teufel nochmal, Crane. Schalt den verdammten Alarm aus oder wir werden überrannt. Da ist noch ein Knopf. Geh zum Büro des Hausmeisters. Sehr Dort schön. dürfte der Schalter sein. Wow! Das will auch husten. Der hat überhaupt nichts gewusst. Nichts Schlaues rum da. Hey. Ich habe mal die Leiche geiles Stuff dabei gehabt mit mhm. Mehr spannend. Ah, ja, muss recht. Da hat es noch einen Schrank gehabt. Oh, jetzt noch Anthrazinkiste. Schaut. Was ist da drin? Nichts, kann man es einfach auftun. Okay. Nicht. Da wär- Ja. Was? Ich kann gar nicht, aber grad gar nicht Leute, da kein Auto. Wow, gar weiß ich nicht. Ah nein, ist eine Armeesparte, okay. Ja, der ist nichts. Oh, da vorne ist einer. Wow! Hat sich der jetzt gerade selber in die Luft gesprengt, oder? Er hat irgendetwas noch geschnarrt gehabt. Olli, Schweizer Fahne! Wuhu! Bist du tot? Nein, er ist nicht tot! In dem WC geht's dafür ab. Also, da kann man ja auch klopfen. Hä? Ja, seit Pulp Fiction weiss man ja, was passiert auf dem WC. Das Teil hat mich jetzt auch nicht überrascht, ganz ehrlich. Ich überall die Tür zu tun. Elektronisches Bauteil. Alkohol. Ob wir das Spiel etwas sagen, finde ich die ganze Zeit Alkohol. Irgendwie schon, hä? Dort ist einer. Oh, hab ich gesehen, Mami. Kami, Kami. Hat er noch? Er ist tot. Ja. Ein Medikit, geiler Sieg, merci. Nicht von ihm. Nämlich keins mehr gehabt. Fünfmal Premium-Stern, ist auch nicht schlecht. Wurfstern. Ich habe jetzt noch Kästchen. Chemikalien. Ah, das Also, gibt auch aber jetzt ein dann auch bisschen gerade ein bisschen Batzen beim Verkaufen nachher. Ja, also so gedacht, ja. Etwas zu essen ist ja gut. Also da ist nichts. Mhm. Da auch noch. Nein. Ja, da. Natürlich geht das. Ich denke natürlich wieder das Feuer in Habasch. Und ich mache extra das Fenster auf. Ist nicht da drin, oder? Ah, ein bisschen laut. Waffe nicht gebrauchsfähig, willst du mich jetzt verarschen? Zerstört die, oder? Nein, jetzt ist es wieder gut. Da ist nix. Ah, da hinten jetzt noch. Pantoffeln. Hä, wie kommst du da durch das Fenster? Ah, ja. Ja, Da kommen wir nicht raus. komm nicht raus. Mit Control Gumpen, schön Fenster. So, jetzt ist es gegangen. Doch ja, Weißt du, da hat es einfach noch ein Funkgerät, aber das kannst du nicht mitnehmen, oder? Ja. Das wäre ja zu wertvoll oder so. Ah, warte, wir müssen, glaube ich, auf dem Stock weiter, oder dunkt mich das nochmal? Weiss nicht. Ja, Moment. wir müssen hier rauf und wahrscheinlich auch wieder runter. So. Ich glaube so. Da gibt es nämlich A und B. Storage A. Schau, da vorne säckelt einer. Bösewichte. Die säckelt weg, die haben Angst vor uns. Mi. Oh, da, Schweizer Fahne. Alle, alle. Ja. Hey, alle da. Oh. Ja. Ah, da hat es noch mehr. Das ist nichts mehr. So, der Unterricht findet heute nicht statt, da die Schüler tot am Boden liegen. Euer Lehrer hat leider den Kopf verloren. Mal wieder. Ist das Stromkabel? Nimm doch das scheiß Stromkabel jetzt auf. Hey, was läuft mit dem falsch? Ja, manchmal gell, ist es ein bisschen, weiss auch nicht, Da hast du auch ein bisschen Mühe. Ich hätte lieber ein bisschen mehr Mull anstatt immer so viel Alkohol, ja. Also, den Mull findest du meistens im Medi-Schränkchen Ja, oder geht da nicht. finde ich gerade. Was, mein Inventar ist voll. Alkohol hilft nicht. Ja, was liegt denn da? Was kannst du keine Aloe holen? Zigaretten und ein Zippo kann ich nicht mitnehmen, schade. Wäre auch noch cool gewesen, Zippo. Ja. Molly anzünden oder so. Ich kann da noch rechts rein zuerst. He? Wow, da hat's Leute! Wow. Komm. Oh, der Kevin hat uns gerade ein bisschen gut gebracht da. Oh, hinter euch. Da ist noch einer. Er ist tot. Nüsse! Da hat's Nüsse! Und Schlüssel, die kannst du nicht nehmen. Natürlich nicht. Simple Hacken hat's da noch. Jade, bisher Fehlanzeige in Sachen Antizin. Man, da ist halbe Tonne Müssen wir mal Kaffee. über eine Alternative reden. Ich war aber noch nicht in Klassenzimmer C. Der Keller ist ziemlich groß. Finde den Schlüssel, wir sehen uns dann unten. Jetzt ein Schlüssel. Ja, da hat es einen gehabt, vielleicht ist es der. Jetzt ist er weg. Das ist das voll die geile Mikrofon und Walkie-Talkies und alles mögliche. Das will ich nicht mitnehmen. Igel. Ja, jede Menge Loot hat es auf jeden Fall. Mhm. Das ist wirklich Krasser nicht Shit. schlecht. Vielleicht wollte uns das Game etwas damit sagen, so à la Loot jetzt, was noch kannst, weil nachher gibt's Nachher nichts ist mehr. vorbei. Da kommt der etwas schauen. Endboss. Da kommt der Endboss oder was? Gehen wir da mal durch, oder? Geht's da nicht durch? Ah, eben doch. Ah ja. Da sind wir doch gestartet. Geil, hey, du hast schon gelootet. Also, es sind dann noch Zombies da. Ja. Dann wieder dort hin, wo du hergekommen bist. Steht immer noch auf mit einem halb eingeschlagenen Schädel. Da lebt immer noch einer. Ah, jetzt habe ich gerade Grafikfehler gehabt, recht lustig. Der Schlag braucht einfach viel zu lang für die Ausführung. Ja, da hat es einen Zombie. Da auf dem Flur ist auch noch einer. Da, nimm das und das und dieses. Hallo. Ja, du musst nicht umkehren wegen dem. Ah, das ist auch nicht, aber auch. Hey, sag mal, wie viel Mal weiss muss ich nicht, dem noch auf den vielleicht Grind hauen, dass der endlich einmal ableitet? 18 Meter, Da ist schau, ein jetzt müssen wir Abgang, wieder da ist ein runter. Abgang, Jungs, Jungs, Jungs. C. Einer fehlt noch. Jetzt vorhin Ah, nicht ah. geheißen, wir sind F. Oder C. Ich komme, ich bin unterwegs. Ich noch schnell Ja, einen ich müssen komme mit erledigen. Da hat's keinen Loot mehr. Hä? Ja klar, Wow. Achtung, der explodiert! Oh, ich habe ihn geshootet. Uff, uff. Also, ein Shooter und weggelaufen. Hä? Ja, Ja, Shooter 10 Leben, wegspringen. Was? Also, das sind wir schon gewesen, glaub's. Oder nicht? Wir müssen noch weiter runter, schau da. Öffnen. Wo öffnen? Unsichtbar. Ah, mal schauen, was uns da im Keller erwartet. Ja, Auf jeden Fall ist da schon mal alles unter Wasser. Da hinten kriecht einer, okay? Ja, selber mal. Oh, da säckelt der Siech. Das ist gar nicht. Woher sind jetzt die Die Sau Siechen gekommen? ist so, hä? Wo sind aus dem Nichts gekommen, oder? Ich benutze Da das geht's da auch noch mal. weiter. Ja, da geht's auch noch Ah, weiter. der Loot, Mann, hure geil. Wenn wir da wieder mal zu einem Quartiermeister kommen. Was mache ich da eigentlich gerade? Ich drehe gerade am Rad. Was machst Ich habe gerade am Rad gedreht. Aus dem Rad. du? Oh, da hinten ist nochmal so einer, der säckelt. Jupp. What, es explodiert. Ja. Mami! Wow. Boah, ist grad voll. Ich helfe dir. Hadi. Ah, ich kann mir eins wollen geben und der ist ja gerade explodiert. Danke. Was ist da los? Oh, jetzt bin ich... Ich dachte, jetzt kommt da schon einer an zäckeln. Ist da laut? Nein, Oh, oh. keine. Was ist zu? Ich kann nicht aufmachen. Ja, dann müssen wir Ja, vor, hä? Da, ja. Ja. Dann wir sind ja da. Überraschung! Ah, sie ist natürlich schon da, oder was? Ja klar. Kannst du mir hier mal helfen? Ja, klar. Mimi. Alle anderen Kisten. Du hast versucht, die Kisten aufzumachen, aber komm nicht auf die Idee, das Zeug wegzumachen. Was holen? Man muss nicht immer alles komplizierter machen. Das ist nötig. Oh, Scheiße. Das ist E4. Sprengstoff, oder? Juhu! Nein, das richtige Spielzeug für uns. Also, Alles nimm das Zeug Epoch. und geh zum Turm. Ich kümmere mich um die hier. Shit, um welche? Mach dich nicht lächerlich, wir kämpfen Hier. gemeinsam. Und denen den Sprengstoff überlassen? Nein, geh. Ich mach das. Wir sehen uns dann im Turm. Versprich mir, dass du Rahim vom Nest fernhältst. Was? Natürlich, versprochen und nun geh schon. Soll das ein Witz sein? Hallo! Geht zusammen. Ja, jetzt ist meine Waffe natürlich wieder kaputt. Noch was? Hallo? Ah, Medikit, schön. Wie bitte? Ich habe mir etwas zu melden. Was ist das? Fünfmal Premium was? Wurfstern. Ah. Yes, Medikit. Kann man auch hinter weiter gehen? Da hier auch noch schauen, hat sicher auch noch Zeug. Da hat's Ja, da noch kann's auch noch jener Tür öffnen. Geh mal da Türen auf. Ja. Aha. Ah, okay. Nein. Und einfach hier durch, hä? Alten Schule verlassen. Da können wir. Ui. Wollen wir? Müssen wir die Schule verlassen? Wir müssen doch ein bisschen metzeln noch. Dort verlassen Ja, wir Sie sind die gerade Schule. abgemetzelt, Gemetzelt das haben wir. sind die gewesen da. Ja, hat doch Paar gesagt, jetzt kümmern Flaschen. wir müssen um die und so. Jetzt denkt. Noch ein bisschen mehr. Also, tun wir's. Da hat's auch noch Kisten. Nice. Taschen, ja. Ah, okay. Ah, ich habe ja immer noch einen Kraftpunkt, den ich schon lange vergeben. Ja, da muss ich nachher das auch schnell so etwas machen. im Fall. Warte mal. Haben wir noch schnell das machen? Blinke Okay. Hände. Und Kraftstufe. Wow. Ja. Gross aus Belfast. Glaub mir nicht, mir ist... Rucksackvergrösserung. Autobomben fallen, das klingt doch interessant. So, Das ist spannend. gut. Tun wir's. Sind wir soweit? Wegen meiner, ja. Ja, okay, dann gehen wir doch mal raus. Weiter geht's. Da Drück hab ich den Turm, hä? grad noch geiles Skill gesehen, trampeln. Das ist sicher lustig. Alle, die am Boden liegen, gerade zu Tod trampeln, heimisch. No. Was? Ja, was sind wir jetzt? Oh, ah. Wir sind immer noch am gleichen Ort, nicht? Da müssen wir da. Da müssen wir raus, ja. Wow. Shit, ich hab Was ist das? Es ist Nacht. Mehr als feistere Nacht, hey. Und ich habe immer noch keine Pistole. What the heck? Grusigkeit. Ah, geht's Ich immer noch? habe Angst. Wir müssen, glaube ich, zurück zum Turm. Kann das sein? Ja, es ist Nacht. Schleichen Sie sich zurück zum Turm. Schleichen? Leichen. Ja, deine Mami schleicht, ey. Oh, Crane, du wolltest doch mit mir reden, Hey, was wenn wir seid ihr, was kein seid ihr? Antizen finden. Immer noch voraus. Ah, ja, Jade. Ach, egal. Also, dir weg, oder was? Ist nicht Nein, wichtig. ich bin noch da. Wenn wir rushen. Sprengstoff und du redest mit Rahim. Sorg dafür, dass er sich vom Nest fernhält. Ja, vielleicht fast schlauste. Mach ich, Jade. Keine Angst. Einfach rennen oder rushen, oder was? Ja. Rennen. Wow, irgendetwas hat... Wow, bin angekotzt. So ein Kotzigkeit. Hey, er ich ist wieder will rein. gekommen. Komm mit, Jungs, nicht gehen. Ja. Was jetzt? Los, durch. Schnell. Wir sind weg, ich gehe richtig roten Topf. hä? Ja. Ja. Renn mit dem Trolley da. Findest du das eine gute Idee? Ja. Ja, Schlecht kann es nicht sein. Schlechter, als wenn ich allein bin, kann es nicht sein. Hey, ich muss nachher mal auschecken, wie das mit der UV-Lampe funktioniert. Ich kann so etwas nicht. Ja, wieso kann ich Mittlere nicht oben? Maustaste. Nein, ich gehe oben durch. Oh. Oh shit, ich lau. Oh, Ah, da ist V. oh, jetzt bin ich gleich tot. Shit, shit, shit. Wo bist du? Hinter dem Trolley, genau hinter dem Trolley. Durch, Jungs, durch, durch. Shit, das hat nicht genützt, Trolley. Ja, ich weiss. Auf die Jungs. Hat immer noch einen Schirmpunkt gegeben dort. Es ist gar noch nicht so dunkel, Mann. Wieso schiessen wir uns sonst Häuschen? Nein. Es haben noch So, gar nicht- da ist einer, der gar brennt. keine Von den Nachtmenschen nur da. Willst du mich verarschen? Ich habe es jetzt gerade geschafft. Mami. Bin ich hinter dem Allen? Okay. Hey, Landonner. Komm mit, Jungs. Ich bin da. Oh, die Sonne scheint ja noch. Jetzt Sie ja. geht gerade runter. Oder geht sie ab jetzt? Ja, sie geht... Also, was haben wir für Zeit? Nein, es ist morgen, 6:53 Uhr. Ach, Ja, wir das machen ist so einen Nacht Stress. gewesen, ja. Ah, bin ja da. Ah, herrlich. Oh. Uiuiui. Oh. Ja. Haha. Ha! Ja, wenn wir alle mutig um Also im das, Türrahmen stehen. das Fleischmesser kann ich nur empfehlen. Hä? Ist gut. Ja. Quartiermeister nicht vergessen absahnen. Hä? Oh. Meine stehen da umeinander. Ey. Ja. Furchtbar. Das ist wirklich furchtbar. Hier gibt es immer was zu tun. Falls du Zeit hast, wirf mal einen Blick aufs schwarze Brett. Was haben wir da müssen machen? Reden. Ah. Der andere gafft immer aus dem Fenster raus. Ich gebe mir jetzt mal einen Mopf. Hey. Oh, Da. die ganze Hütte wackelt. Mhm. Scheinbar fliegen die Flugzeuge wieder. Der ist oben, hä? Ah ja. Ah ja. Ah! Hier, nein, auf die Dach. Nein, wir müssen mal noch einen Blick auf die Uhr riskieren. hä? Ja. Ich habe sie im Blick. Nur die da Das ist ein Blick. Gut. noch ankommen. Oh, sorry, Said sind hat mir weg. von dem Sprengstoff erzählt, den ihr gefunden habt. Perfekt. Jade hat ihn Said gegeben. Er war bei einem Entschärfungskommando, kennt sich also aus. Ja, ein glücklicher Zufall. Antizin zu finden wäre aber noch besser gewesen. Mein Kumpel Omar sorgt dafür, dass Said das Zeug mit Zeitschaltern ausstattet. Wir müssen ja Zeit haben, rauszukommen, bevor alles in die Luft fliegt. Wow, wir? Es gibt hier kein Wir. Ja, das Nest muss vernichtet werden. Und das geht jetzt auch. Aber ich werde das erledigen. Und zwar alleine. Aber das ist mein Plan. Und ich werde ihn perfekt ausführen. Versprochen. Aber verdammt, Mi, mi, mi. es hat eh keinen Sinn, mit dir zu diskutieren. Ich melde mich, sobald Said die Sprengladung vorbereitet hat. Es ist also abgemacht? Wenn's sein muss. Haben wir einen Deal? Ja. Wir haben einen Deal. Okay, noch was. Ich habe so einen merkwürdigen Infizierten gesehen. Ist Dr. Zira im Anhänger? Ich brauche mal seine Meinung. Nein, er ist unten in der Krankenstation bei Dr. Lena. Danke. Wir sehen uns. So, wenn wir das jetzt gerade hier erledigt haben, machen wir jetzt ein kleines Folgepäuschen. Mhm. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst uns doch alles Daumen hoch da und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Tschüss zusammen, euer Nalu. Ciao zusammen! Salut!